Sing mit uns. Singt mit uns. Singen Sie mit uns? Singen wir mit uns? Herzlich willkommen zu Sing mit uns, einem Projekt des Kulturreferats Volkskultur München gemeinsam mit dem Trikont Verlag. Die Idee dahinter ist einfach, Singen ist einfach was Schöns und auch in Pandemiezeiten hat man dann geschaut, dass man irgendeine Möglichkeit findet, euch alle einzubinden und gemeinsam zu singen. Deswegen haben wir Musikerinnen, Musiker, Bands in ganz verschiedenen Genres zusammengebracht. Die werden jeweils ihre Lieder vorstellen. Der Text wird unten durchlaufen, also ihr könnt problemlos mitsingen, Karaoke eben, moderne Form des Karaoke. Es ist praktisch unbegrenzt, weil ihr könnt es ja immer wieder angucken. Es ist jetzt nicht wie einmal gesungen und es ist weg. Ihr habt es am Computer und dann steht ihr in der Früh auf und sagt: „Oh, jetzt möcht ich gern mal das Lied wieder singen“, und rein und fertig und mitsingen. Viel Vergnügen. Herzlich willkommen zu Charlie Braun und Stefan Murr. Die singen jetzt für uns und ihr singt ja dann alle mit: „Jetzt bist du da“. Das ist aus der CD und dem Programm „Das bayerische tapfere Schneiderlein“. Die haben nämlich so ein Kasperlprogramm, da ist normalerweise auch die Johanna Bittenbinder dabei, jetzt in dem Fall nicht. Den Charlie, weiß ich gar nicht, ob ich den groß vorstellen muss, ist Schauspieler, ist Musikproduzent. Man hat ihn bei vielen Rosenmüller-Filmen gesehen, zum Beispiel „Wer früher stirbt, ist länger tot“. Der Stefan Murr ist auch Schauspieler und Musiker und der war ja wirklich Stammgast auf dem Nockherberg. Der war der Dobrindt, der war der Scheuer und ich mein, die schwierigste Rolle war wahrscheinlich der Aiwanger, aber er hat's super hinbekommen. Unten läuft der Text durch, ihr könnt es unten ablesen und dann kräftig mitsingen. Viel Vergnügen. Servus. Servus. Das war der Stefan. Das war der Charlie. Und wir singen jetzt ein quasi Liebeslied für euch. Genau. Und zwar aus unserem „Tapferen Schneiderlein“. Das bayerische Tapfere Schneiderlein, genau, um genau zu gehen. Ja, genau. Und das Lied heißt „Doch jetzt bist du da“. Und das ist die Rollenverteilung. Ich bin die Frau und der Mann. Ihr könnt es natürlich alleine singen oder halt als Duett beim Liebeslied, immer schön. So. Ja, ja, also der Franzi und die Prinzessin quasi. Ja, genau. Der Stefan ist die Prinzessin, ich bin der Franzi und das ist ein sehr vitales Liebeslied. Also da geht's bis hin zum Sitztanz und so, also das ist wirklich was Lebendiges. Man muss es natürlich nicht im Sitzen machen, man kann natürlich auch aufspringen, die Wohnung verwüsten, wie man möchte. Das seid, das. Jetzt machen wir mal einen Choreografievorschlag. Genau, genau. Das ist die Strophe. Also man merkt, es geht voll ins Blut. Jetzt geht's über in den Refrain. Da ist ein Tanzstilwechsel. Jetzt bist du da, der Himmel ist blau und die Vegerl singe schee. Jetzt bist du da, mein Herz schlagt laut und die Uhren bleiben steh. So, Uhr. Also die Uhren bleiben stehen, das wird damit angedeutet. Ja, genau. Ja. Und das wird natürlich mitgesungen, die Strophe nachher wird auch mitgesungen, das wird ja dann unten eingeblendet. Aber der Refrain wird voll, also, und der ändert sich zum Schluss nochmal ein bissel, also da machen wir jetzt einmal kurz für euch oder mit euch am besten schon mal gleich den Schlussrefrain. Den letzten Refrain im Übergang zum totalen Happening am Schluss. Und dann beim Schluss total ausflippen, also das wird der Wahnsinn. Und danach machen wir alles von vorne und im Ablauf mit verteilten Rollen oder bei euch daheim allein oder wie auch immer. Genau. Doch jetzt bist du da, der Himmel ist blau und die Vegerl singe schee. Jetzt bist du da, mein Herz schlagt laut und die Uhren bleiben steh. Doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, oh yeah. Also das ist die Ausflippstelle. Genau, der Moment, wo's, und dann ist vorbei und dann, auch wenn's dann nimmer kennt, macht nix. Alles geben, das ist wichtig. Okay. Und jetzt fangen wir von vorne an mit der Strophe. Strophe so, Refrain so, Text steht unten und kann nix mehr schiefgehen. Heit in der Früh hab mich a Ratte Holz in Hintern neigstocha. Do is was oba faul, des hab i sofort ohne Probleme krocha. I hab mer denkt, des geht a gut los, was wer'n des heit für a Tag? Ganz gewiss widder einer von der Sorten, den i überhaupt net mag. Doch jetzt bist du da, der Himmel is blau und die Vegel singen schee. Jetzt bist du da, mein Herz schlagt laut und die Uhren bleiben steh. Hey Franzi, i kann di aber so was von wirklich gut verstehn. Bei mir is zurzeit die Hölle los, des is allmählich nimmer schee. Die Riesenes-Einhorn und die Wuldsau machen alles hie und der Jean-Jacques soll heiraten, wen er will, bloß net mi. Doch jetzt bist du da, der Himmel is blau und die Vegel singen schee. Jetzt bist du da, mein Herz schlagt laut und die Uhren bleiben steh. Doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, doch jetzt bist du da, la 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 la, oh yeah! Jawohl!